Arches Nationalpark. Der Arches Nationalpark liegt im Nord-Osten des Bundesstaates Utah im Grant County. Some-Pipe-Symbol Right-Pipe-Symbol 400 BX-Pipe-Symbol der Liegt Arch. Hintergrund Wasser und Eis, extreme Temperaturen und Salz-Bewegungen im Untergrund haben die steinernen Skulpturen des Nationalparks in 100 Millionen Jahren geschaffen. Im Arches Nationalpark gibt es die meisten natürlichen Steinbögen der Welt. Man hat über 2000 katalogisiert. Die kleinsten haben eine Öffnung, vom Boden bis zur Unterkante des Bogens, von 1 Meter. Die größten bis zu 92 Metern, Landscape Arch. Es entstehen immer wieder neue. Alte werden durch die ständige Erosion zerstört. Die bekannte Delicate Arch steht isoliert auf einem Plateau mit einem tollen Blick auf die Sal Mountains im Hintergrund. Hier haben die Pueblonen, Fremont und Ute Indianer gelebt und gejagt. Die Weißen kamen hierher, um nach Gold und anderen wertvollen Erzen zu suchen. Bauern fanden Weiden für ihre Kühe und Schafe. Der im amerikanischen Bürgerkrieg versehrte John Wesley Wolfe und sein Sohn haben hier schon im späten 19. Jahrhundert gesiedelt. Landschaft arides Hochplateau oberhalb der Stadt Moab im Grant County. Flora und Fauna. Trotz des Wüstenklimas blüht es im Frühling, Mai, überall. Klima: im Winter kalt, im Frühjahr und Herbst gemäßigt und im Sommer heiß, 40 Grad C und mehr. Moab liegt direkt am Eingang des Parks. Zum Übernachten gibt es hier Motels und Hotels der verschiedensten Preisklassen. Anreise aus dem Norden von der Interstate 70 über die US 191 oder den Highway 128 nach Moab. Aus dem Süden von der Interstate 40 über Chinle, Bluff, Blanding und Monticello nach Moab. Gebühren: Permits $10 für den Pkw oder $5 für Rad- und Motorradfahrer. Es gilt der Pass für die Nationalparks, der für $80 zu erwerben ist. Mobilität: zum Besuch des Parks ist man zwingend auf ein Auto angewiesen. Im Park gibt es eine asphaltierte Straße sowie einige Schotterpisten. Sehenswürdigkeiten: Some-Pipe-Symbol 250 BX-Pipe-Symbol Left-Pipe-Symbol Bellenstrock. Besondere Sehenswürdigkeiten des Parks sind die durch Winderosion entstandenen Sandsteinbögen. Zu den bekanntesten zählen der Delicate Arch, der Landscape Arch, der Double Arch, der Double O Arch und der Partition Arch. Ein weiteres Highlight ist der sogenannte Bellenstrock. Ein schwerer Felsbrocken liegt scheinbar schwerelos auf einer hohen Säule. Aber auch die Park Avenue gleich hinter dem Parkeingang ist eindrucksvoll. Wer alle Sehenswürdigkeiten erleben möchte, wird einen vollen Tag benötigen. Wer wenig Zeit hat, sollte am Bellenstrock zur Windows Section abbiegen und einige der schönen Steinbögen sehen. Der Delicate Arch, obiges Bild, steht am Rand einer Schlucht mit den Sal Mountains im Hintergrund. Um ihn zu sehen, muss man vom Parkplatz einen steilen Fußweg von ca. 3 Kilometern bewältigen. Doch die Mühe lohnt sich. Besonders zum Sonnenuntergang ist der Anblick grandios. Wer keine 3 Kilometer wandern möchte, kann noch 1,6 Kilometer zu einem zweiten Parkplatz weiterfahren. Hier gibt es 2 Wege. Einen ganz kurzen Weg zum Lower Delicate Viewpoint und einen etwa längeren und steileren Fußweg zum Upper Delicate Arch Viewpoint. Vom zweiten hat man auch einen schönen Blick auf den Sandsteinbogen. Der Fiery Furnace ist ein begehbares natürliches Labyrinth aus Sandsteinrippen. Wegen starken Interesses und wegen alpiner Gefahren ist der Zugang reglementiert. Aktivitäten: Wandern, Mountainbike fahren, mit dem Jeep Naturstraßen erkunden. Einkaufen: Bücher und Souvenirs im Visitor Center. Hotels und Herbergen in Moab. Camping: Devil's Garden Campground, einziger Campground direkt im Nationalpark, befindet sich am Ende der Scenic Route und ist meist lange im Voraus ausgebucht. Dieser sehr schöne Campground befindet sich in malerischer Lage zwischen den Felsen. Fließendes Wasser ist auf dem Campingplatz vorhanden, allerdings keine Duschen. Reservierung über. In Moab vorwiegend kommerzielle Campgrounds.